Hallöchen meine Lieben und herzlich willkommen zum neuen Bikegas Sonntagsvideo. Heute bin ich mal nicht bei mir, sondern heute bin ich auf der, ich denke mal in Leipzig doch sehr bekannten Strecke, dem Küchenholz. Leider allein, Kevson hat sich bis jetzt noch nicht gemeldet, ich hoffe es kommt noch und dass er vielleicht dann doch noch rumkommt, wenn er schafft. Wir hatten eigentlich in der Woche geschrieben, aber es wird schon seine Gründe haben. Bis jetzt bin ich komplett alleine hier. Werde aber trotzdem mal gucken, ob ich euch halt, ich werde wieder so etappenweise runtergehen, um vernünftige Aufnahmen machen zu können. Muss aber wie gesagt, auch da das hier wirklich kein Schwein ist, bisschen Piano, dass wenn was passiert, ich bin hier wirklich halbe, dreiviertel Stunde fast von mir weg von zu Hause, muss nicht sein, dass da was passiert. Na, will ich aber trotzdem mal gucken, dass ich euch ein paar schöne, vernünftige Einblicke gebe, nicht immer nur von der Helmkamera-Optik. Mal gucken, ne? Also ich würde dann jetzt mal anfangen, mich fertig zu machen. Ich rauche noch auf, dann habe ich halt hier meinen Helm schon alles zur Seite gelegt, meine Knie-Schienenguards und schon geht's ab. Und dann, ja, seht ihr mich später wieder. Bis dahin. Ja, jetzt bin ich schon auf dem Rückweg. Küchenholz war heute nicht so lange. Da ich das alleine war, nicht so die Lust gehabt. War aber vieles Neues dabei, war schön. Jetzt habe ich mich etwas verfahren. Danke an Google Maps. Gibt im Wald keine Netzabdeckung, das heißt falsch geschickt. Jetzt habe ich mir so einen kleinen schönen Fleck ausgesucht, wo ich erstmal kurz Pause mache. Wie ihr seht, auch schön am Wasser. Ja, muss ich mal gucken. Ich bin auch, glaube ich, bloß, ich hätte hinter der Brücke dann nach rechts gemusst und nicht vor der Brücke. Aber okay, jetzt mache ich erstmal kurz Pause und dann geht es weiter Richtung Heimat oder gucken, was ich unterwegs noch finde. Bis später. Ja, so meine Lieben. Ja, ich habe den Weg wieder gefunden gehabt dann nach meiner Pause. War auch ganz schön. Bin dann beim Völkerschlachtdenkmal wieder halt, da muss ich ja immer lang, dann wenn ich dahin fahre, zurück und habe mich schon auf dem Hinweg gewundert, was ist denn da für ein Fest schon wieder hinten, ne? Ja, Biermeile oder Bierbörse oder sowas. Muss ich mal gucken, ob ich da vielleicht morgen mal hingehe. Es hat lecker nach Essen gerochen, also nach leckerem Essen gerochen. Und dafür bin ich immer zu haben. Muss ich morgen mal gucken, ob ich da Lust habe und Zeit habe und ja, Geld habe. Und ja. Ach so, ja, nicht morgen sozusagen, wenn ihr das Video seht, heute.
Ja, im Moment ist noch Samstag. Tut mir auch echt leid, dass ich halt vom Küchenholz nicht so viel zeigen konnte. Dadurch, dass da wirklich ich alleine war und da schon ja so viel Neues war, was ihr dann ja auch noch sehen werdet auf den Videos. Es ist aber wirklich nicht viel, ne, was ich gefilmt habe oder filmen konnte. Vieles ging einfach nicht, also nicht für mich zumindest machbar. Was die zwei da gebaut haben, weil es sind wirklich bloß 2 Leute jetzt in der letzten Zeit, die das da alles bauen. Und der Uwe ist schon, ja, wirklich eine krasse Nummer für sich, was der da hinzimmert, ne. Ich werde aber in der nächsten Zeit häufiger nochmal hinfahren, um mich da halt ein bisschen einzufahren und alles, ne. Aber es ist halt, wenn ich mir überlege, da sind manche Sprünge, die sind so hoch, ne. Ich glaube so 3 Meter weit oder irgendwas, das ist halt einfach nicht mehr meins. Ne? Seit dem Unfall geht das nicht. Davor hätte ich es vielleicht nochmal Just for Fun gemacht. Jetzt nicht mehr so, jetzt bin ich einfach nur froh, dass ich fahren kann. Dazu kommt noch, dass meine Gabel, also ich glaube zumindest, dass meine Gabel ist, ich bin mir mittlerweile ziemlich sicher, ich weiß nicht, ob man es auf den Videos dann hört, die quietscht. Ich weiß nicht warum, wieso, weshalb. Muss ich da jetzt erstmal schlau machen, was ich da machen könnte, kann, alles so, ne, was da für Möglichkeiten gibt. Vielleicht muss ich sie mal auseinandernehmen oder ich schicke sie einfach zurück. Wäre natürlich scheiße, weil dann hätte ich wieder eine ganze Zeit lang keine Gabel zum Fahren. Ja, mal gucken. Ich werde euch auf jeden Fall über meine weiteren Schritte, falls ich was raushören soll, werde ich auf jeden Fall weiterhin informieren. Jetzt bin ich wiederum bei mir im Wald. Bin auf dem neuen Teil, den ich gerade baue. Ihr seht, nicht viel. Ich habe noch ein ganz Stückchen weiter hinten den ganzen Weg hier alles frei gemacht. War eine mordsmäßige Arbeit, weil es ist kein normaler Berg, das war mal eine Mülldeponie. Ich komme so viel mit dem Spaten rein, da kommen Steine ohne Ende. Und nicht so eine kleine, ne, sondern halt auch Backsteine. Ne, wie ihr seht, ich habe den ganzen Weg lang runtergezogen. Bis dahin. Ein Kumpel von mir hat mir geholfen, der macht doch gerade hier so ohne Schrauben, ohne Nägel so eine kleine Sitzecke. Er hat einfach kein Fahrrad fährt, aber halt mir gerne Gesellschaft leistet. Ja, und ja, so hat er halt auch sein eigenes Projekt und sitzt nicht nur zu Hause rum. Ja, hier ist ganz schön helle gerade. Wie ihr seht, ich habe hier den ganzen Weg alles komplett frei gemacht. Das ist Schritt 1 von den ersten 3 Schritten und danach folgen nochmal 3 Etappen mindestens. Heute werde ich noch ein bisschen anfangen. Es geht dann hier so, ich weiß nicht, ob man den Winkel direkt so sieht, es ist schon etwas steil. Wird es dann hier reingehen, Kurve, irgendwo auch mal Sprünge. Aber als allererstes halt, wie hier auf dem Teil, nur erstmal einen Weg frei machen, keine Sprünge reinsetzen, nichts. Dann hier Weg frei machen bis runter. Und wenn ich unten im Geraden wieder ankomme, muss ich mich erstmal durch ein ganz schönes Dickicht kämpfen von Brombeersträuchern. Mit jeder Menge Dornen und alles. Nicht schön, muss ich echt sagen. Habe ich jetzt schon keinen Bock drauf, aber muss. Und dann geht es immer ein ganz schönes Stückchen durch so ein Waldstück durch. Und dann geht es halt wieder sozusagen zurück. Erstmal. Ich habe da noch ganz andere Pläne im Kopf, aber das sind halt so Baustellen über die nächsten Monate, wenn nicht sogar Jahre. Muss ich mal gucken, wie ich das alles so gebacken kriege. Und ja, in der Hinsicht war es erstmal. Ich hoffe, die Aufnahmen, die dann noch kommen, gefallen euch. Ich wünsche euch dann noch einen schönen Start in die Woche. Ja, wir sehen uns am Mittwoch wieder. Und ja, wie gesagt, einen schönen Start in die Woche. Genießt noch den Sonntag. Bis Mittwoch, euer Jay.